Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Ich sage Ihnen was. Heute vergleichen wir zwei ebenbürtige Bärtige miteinander. Und zwar den Riesenschnauzer und den Deutsch-Drahthahn. Ja, auch wenn ich damit in Gefahr laufe, von der Jagdgesellschaft überrollt zu werden, wenn ich hier von zwei ebenbürtigen Bärtigen spreche. Ich stehe dazu. Ich weiß schon, der Deutsch-Drahthahn zählt zu einer Hunderasse, die ja ähnlich wie der deutsche Jagdterrier, Pettertel-Terrier, wie der Deutsch-Kurzer, der Pudelpointer, der normale Pointer und viele andere auch, denen man nachsagt, sie gehören nur in Jägershand. Für mich ist das Quatsch und Nonsens. Seien Sie mir nicht böse, liebe Zuseher. Ich garantiere Ihnen, liebe Jäger da draußen, ich garantiere Ihnen, dass ich einem Deutsch-Drahthahn ein mindestens genauso schönes und ausgefülltes Leben bieten könnte, wie Sie das könnten, obwohl ich kein Jäger bin und diesen Hund nicht jagdlich führen würde. Ich garantiere Ihnen das. Ja. Also, natürlich hat der Hund seine Besonderheiten vorzuweisen, speziell wenn es zur Jagd kommt, aber nur in Jägershand, wie das häufig vehement verteidigt und betont wird. Na, das ist Quatsch. Ja. Also, zwei tolle Hunde. Weshalb vergleiche ich die miteinander? Strahlen dieselbe Aura auf mich aus. Der Schnauzer und der Deutsch-Drahthahn. Hören Sie, klar, wenn wir hier ins Detail gehen, zerpflücken wir die beiden, wenn es darum geht, ob sie sich ähnlich sehen oder nicht. Das weiß ich schon. Doch auf mich strahlen beide dieselbe Aura aus. Ja, sie sind sich auch nicht so unähnlich, ja, und deswegen möchte ich sie gerne heute miteinander vergleichen. Also, bleiben Sie dran. Meiner Meinung nach. Oh, das war das falsche Signal. Ja, auf das springt er an. Ist schon gut, pur war ja nichts. Nun, Riesenschnauzer und Deutsch-Drahthahn, weshalb vergleicht man diese beiden Hunde miteinander? Ist das sinnvoll? Ich denke mir schon was dabei. Ja? Doch dazu etwas später. Zuvor nochmal zurück zu meiner Meinung, dass es Quatsch ist, wenn man behauptet, ein Deutsch-Drahthahn gehöre einzig und allein in Jägershand. Seien Sie, liebe Zuseher, ehrlich jetzt. Wie viele Terrier-Besitzer kennen Sie, welche Jäger sind? Terrier sind Vollblutjäger. Wie viele Schlittenhundebesitzer kennen Sie, welche ihre Hunde unter arktischen Bedingungen halten und mit diesen Hunden Schlittenhunderennen veranstalten? Ehrlich. Wie viele Herdenschutzhundebesitzer kennen Sie, welche Hirten sind? Kennen Sie einen Rhodesian Ridgeback-Besitzer, der auf Großwildjagd geht mit dem Hund? Na, ich nicht. Ja. Wenn man weiß, wie man einen gewissen Hundetyp, eine gewisse Rasse auszulasten hat, dann muss ich als Deutsch-Drahthahn-Besitzer kein Jäger sein, um den Hund ein schönes Leben bieten zu können, ein ausgelastetes Leben bieten zu können. Kein Jäger sein, um einen Terrier ein schönes Leben bieten zu können, kein Schlittenhunde-Rennsportler sein, um einen arktischen Hund ein schönes Leben bieten zu können. Hornisse, Weiche. Ich muss kein Hirte sein, um einen Herdenschutzhund gut halten zu können. Natürlich müssen gewisse Grundvoraussetzungen da sein, dass man das tun kann, ja, aber ja, Sie verstehen, was ich meine. Deswegen würde ich meinen, das ist Quatsch. Ja. Jo. Riesenschnauzer und Deutsch-Drahthahn miteinander verglichen. Warum ich meine, dass das Ganze einen Sinn hat, werden Sie im Laufe des Videos mit Sicherheit erkennen. Sehen wir uns ganz kurz mal die Geschichte beider Hunderassen an. Kurz angekratzt. Riesenschnauzer zählt als Schnauzer zur Familie der Pinscher, das wissen wir. Zu welcher übrigens auch der Dobermann zählt, dessen offizieller Name noch vor einigen Jahren Dobermann Pinscher lautete. Doch hat der Dobermann
weit weniger Pinscher-Blut inne. Sie werden gerade von einer Hornisse besucht. Weit weniger Pinscher-Blut inne, als es der Riesenschnauzer hat. Ist so. Ja? Also, Familie der Pinscher, die hatten hauptsächlich also mehrere Aufgaben eigentlich, aber einige ihrer Hauptaufgaben waren das Bewachen der Pferdeställe, das Säubern der Pferdeställe vor Ratten und Mäusen, ungebetene Gäste zu vertreiben, wegzupinschern, was nicht anders bedeutet als wegzubeißen, Pferdekutschen bei Reisen laufend zu begleiten. Das waren sehr harte, leistungsfähige, gesundheitlich robuste Hunde, die auch häufig selbst für ihre Nahrung sorgen mussten. Wenn da diese Fuhrwerksleute Pause einlegten, Lager aufschlugen, ja, dann war es das für den Hund noch nicht. Der konnte sich nicht ausrasten. Hundefutter war selten vorrätig. Ja, so musste sich der Pinscher, der Schnauzer, selbst versorgen. Ja, und das taten sie, indem sie auf die Jagd gingen und sich das eine oder andere Kaninchen holten. Ja, Schnauzer, sehr leistungsfähige, robuste, auch urtümlich aussehende Hunde, häufig mit Pfeffer ausgestattet. Heute sind die Schnauzer weltweit beliebte Hunde. Angefangen vom Zwergschnauzer, der sehr gerne als purer Begleithund gehalten wird, pfeffriger Begleithund, bis zum mittelgroßen Kraftpaket, dem Mittelschnauzer, einem Top-Allrounder, universell einsetzbares Powerpaket. Der Mittelschnauzer gefällt mir wahnsinnig gut. Ja, und dann der mächtige Riesenschnauzer, ein gesuchter Gebrauchshund, Diensthund, Wach- und Schutzhund, genauso Familien- und Begleithund. Herrliche Hunde. Ja, auch einer meiner Top-Favoriten, der Schnauzer, meiner persönlichen Top-Favoriten, immer schon gewesen. Sehen wir uns ganz kurz mal den Deutsch-Drahthaar an. Das Schweizer Messer unter den deutschen Vorstehunden. Entwickelt aus mehreren rauhaarigen Jagdhundetypen wie Griffons, Pudelpointer, Deutsch-Stichelhaar. Dann kreuzte man noch fest in Deutsch Kurzhaar ein. Ein toller Jagdgebrauchshund. Einsetzbar bei alle Arten von Jagden. Ob das ist die Jagd aufs Federvieh, ob das ist die Jagd aufs Schwarzwild. Top-Hund. Entfernt sich charakterlich häufig von dem typischen Vorstehhund. Ähnlich wie der Weimaraner verfügt der Deutsch-Drahthaar häufig über Wach- und Schutztrieb. Das ist nicht selbstverständlich bei der Kategorie der Vorstehhunde. Das sind generell recht kantige Gesellen, die Deutsch-Drahthaar. Das kann ich Ihnen sagen. Schöner Hund. Wahnsinnig schöner Hund. Sehen wir uns mal die Anatomie der beiden an, vergleichen, wie wir die da kurz miteinander. Größe. Beim Riesenschnauzer spricht der Standard von einer Schulterhöhe zwischen 60 und 70 cm. Also Hündin zu Rüde. Ja, häufig weicht der Standard etwas ab. Ich kannte einen Riesenschnauzer Rüdenxanto mit 74 cm Schulterhöhe. Läuft Ihnen nicht jeden Tag über den Weg ein Schnauzer mit 74 cm Schulterhöhe, aber es gibt sie. Beim Deutsch-Drahthaar spricht man von einer Schulterhöhe von Hündin zu Rüde zwischen 57 und 68 cm. Auch hier weichen manchmal Hunde vom Standard ab. Ingo, von dem ich Ihnen später detailliert erzählen werde, war über 70 cm hoch mit der Schulter. Aber die beiden Hunde sind etwa gleich groß. Unterkante übermittelgroß ab ca. 60 cm, Oberkante groß bis zu 70 cm. Also übermittelgroß bis groß, etwa gleich groß. Beim Gewicht sieht sie ähnlich aus. Naja, nicht ganz ähnlich. Den Riesenschnauzer gibt man mit einem Gewicht von 35 bis 45 Kilo an. Auch da laufen schwerere Vertreter dieser Rasse herum. Und den Deutsch-Drahthaar mit einem Gewicht von 27 bis 35 Kilo. Auch hier kannte ich mit Ingo einen Deutsch-Drahthaar, der über 40 Kilo schwer war. Aber wir kennen das von vielen Hunderassen. Häufig weichen die vom Standard etwas ab. Als Beispiel hier sei der Rottweiler genannt. Viele von Ihnen werden schon auf einen Rottweiler Rüden getroffen sein, der über 60 Kilo schwer war. Standard spricht von Hunden, die bis zu 50 Kilo erreichen. Aber das ist nun mal so. Ja. Fellbeschaffenheit ist ebenfalls eine sehr ähnliche, wenn nicht sogar die gleiche, möchte ich sagen. Der Riesenschnauzer wird mal als Drahthaar, mal als Rauhaar angegeben. Ja, der Deutsch-Drahthaar, so wie der Name schon sagt, als Drahthaar. Getrimmt gehören beide Rassen oder geschoren. Eine Sache, mit der ich persönlich überhaupt nicht zurechtkomme. Ja.
Farbe. Hier unterscheiden sie sich ein wenig, denn die Schnauzer gibt es nur in zwei Farben. In Schwarz und in diesem schönen Salz und Pfeffer, dieses Grau. Während es den Deutsch Strata in mehreren Farben gibt, und besonders diese Schimmelfarben haben es mir bei diesem Hund besonders angetan. Den gibt es in Braunschimmel, in Schwarzschimmel, in Hellschimmel und in einfarbig braun mit oder ohne weißen Brustfleck. Dieses Braunschimmel, Schwarzschimmel, Hellschimmel ist eine Farbe, welche mich irgendwie an taktische Militäruniformen erinnert. Fragen Sie mich nicht, wieso das so ist. Ist so. Manchmal, wenn ich am Feld unterwegs bin, mit Vito spazieren gehe, ich sehe eine Fasanenhenne oder ein Rebhuhn. Auch die Farbe dieser Vögel erinnert mich etwas an die Farben von Deutsch Drahthaar, Deutsch Kurzhaar, Deutsch Stichelhaar. Wieso das so ist, weiß ich nicht. Also es ist ein Hund, der mit seiner Camouflage Farbe da zu 100% als Waldranger durchgeht, wenn Sie verstehen, was ich meine. Eine Farbe, die mir wahnsinnig gut gefällt. Ja, die Gesamterscheinung, auch die ist eine ähnliche. Wir sehen hier zwei stattliche, mit Bart ausgerüstete, übermittelgroße bis große, leistungsfähig wirkende Hunde. Zwei Hunderassen, die sehr urtümlich wirken. Ja, natürlich ist diese Optik eine Geschmackssache. Manche Leute lieben sie, so wie ich. Ich mag das, ja. Je mehr Bart der Schnauzer oder der Deutsch Strata hat, desto lieber ist mir das. Manche fühlen sich abgestoßen von diesen bärtigen Hunden, ja, aus verschiedensten Gründen. In manchen Fällen ist es rein die Optik, die nicht gefällt. In anderen ist es wieder die Sorge, dass sie nach dem Wassertrinken jedes Mal wie mit einem Pinsel, ja, die Wohnung sauber machen dann. Ja, ist so. Dann muss man halt mit dem Tuch gleich nach dem Wasserschlappern hinten nach sein beim Schnauzer und beim Deutschstrahler. Ja, mir gefällt es sehr gut. Kurz mal der Charakter angekratzt, bevor ich in zwei Vertreter dieser Hunderassen eintauche, die ich selbst gekannt habe. Ich lese Ihnen hier einen kurzen Charakterausschnitt des Standards einer dieser beiden Hunderassen vor, sage Ihnen aber noch nicht, um welche Hunderasse es sich hier handelt. Ja. Passen Sie auf. Ein selbstbewusster, seiner Familie gegenüber loyaler Arbeitshund, der klare Führung benötigt. Ein exzellenter Wachhund, der Fremden gegenüber häufig misstrauisch auftritt. Dieser Hund ist sehr lernbereit und schnell vom Begriff, kann einen starken Jagdtrieb entwickeln und besitzt hohen Beschäftigungsbedarf. Artgenossen gegenüber sollte er gut und früh sozialisiert werden. Nun, von welchem Hund habe ich hier gesprochen? Liebe Schnauzer-Fans, kommen Ihnen diese Charaktereigenschaften bekannt vor? Ja? Nun, es ging aber nicht um den Schnauzer, sondern das war ein kurzer Auszug aus der Beschreibung des Charakters des Deutsch Drahthaars. Ich sage Ihnen was, lieber Zuseher, so viel Unterschied ist zwischen diesen beiden Hunden nicht. Ich versuche Ihnen mal einige Charakterunterschiede aufzuzählen, wie ich sie bei diesen beiden Hunden sehe. Denn so enorm sind die meiner Meinung nach nicht. Also die sind sich nicht nur optisch ähnlich, bis auf die Farbe, die ähneln sich auch charakterlich. Ja. Ich bin der Meinung, dass der typische Riesenschnauzer, ich kann ja immer nur vom 100% typischen Rassevertreter sprechen, anders funktioniert es ja nicht. Dass jeder Hund ein Individuum ist, ich hatte erst vor kurzem wieder eine Debatte über dieses Thema, das ist ja ganz klar. Von 10 Riesenschnauzern können alle 10 verschieden sein, individuell, doch eine Basis haben sie alle. Die ist immer gleich. Ja? So. Der typische Riesenschnauzer ist mit Sicherheit der etwas für härtere Hund als der Deutsch Strata. Schauen Sie, ich möchte das so erklären. Ich hege im Alltag Körperkontakt mit meinem Hund. Ja, das soll so erklärt sein. Wenn ich mit ihm kommuniziere, dann kommuniziere ich nicht nur verbal mit ihm, sondern auch über Körperkontakt. Es kann vorkommen, wenn er einen Blödsinn macht, ja, dass ich ihm einen Rempler gebe. Sage ich, hey, also ich berühre ihn. Ich entwickle Impuls, körperlichen Impuls über Kontakt bei ihm. Ja. Hey, was ist? Hol mir seine Aufmerksamkeit. Zum Beispiel. Das ist nur ein Beispiel. Manche Hunde reagieren hier sehr sensibel, sind dann geistig sofort bei Ihnen und für Sie zugänglich. Andere Hunde schütteln das ab. Beuteln das weg. Das nennt man fürhart, solche Dinge. Schnauzer gelten als sehr fürhart und ich habe das schon oft gesehen. Ja? Also wenn Sie hier Körperkontakt technisch, verbal und durch Körperkontakt mit dem Hund arbeiten, um Gottes Willen, hoffentlich würgen mich diese
wie soll ich sagen, in Watte packen Leute jetzt nicht wieder. Hier geht es nicht darum, einen Hund zu schlagen oder einen Hund zu misshandeln, um Gottes Willen. Ich schlage meinen Hund nicht, nie. Hier geht es rein nur um Kommunikation, körperlich, verbal, mehr ist es nicht. Ja. Ich weiß schon, dass da der eine oder andere zusehen kann, der meint, oh, Tierquäler. Na. Die meisten meiner Zuschauer verstehen schon, was ich meine. Ja. Also hier gilt der Schnauzer als sehr fürhart, also der oft derartige Signale ihrerseits wegblendet. Also hier müssen sie schon deutlicher werden. Hier ist vielleicht der Deutschstrater ein klein wenig empfänglicher für solche Signale, obwohl auch der Deutschstrater nicht als Sensibelchen gilt. Ja. Ein weiterer Charakterunterschied zwischen diesen beiden Hunden besteht meiner Meinung nach darin, dass der Schnauzer vielleicht der überzeugtere Einmannhund ist wie der Deutschstrater. Natürlich wird auch der Deutschstrater da draußen existieren, der ein 100%iger Einmannhund ist. Ein Hund ist, der sich zu Hause zu 100% eine Bezugsperson aussucht, während er auch die anderen liebt, ganz klar, aber Einmannhund halt. Aber der Riesenschnauzer ist dafür bekannt, genauso wie der Dobermann und der Rottweiler es auch sind. Auch mein Hund Vito ist ein solcher Einmannhund, der mich als 100%ige Bezugsperson ausgesucht hat, obwohl er auch meine Frau abgöttisch liebt. Der Deutschstrater ist nicht für derartige Charaktereigenschaft bekannt. Wie gesagt, nochmal, ich wiederhole mich, was nicht bedeuten soll, dass es keinen Einmannhund unter Deutschdrathahn da draußen gibt. Ja? Weitere Charaktereigenschaft, die beide voneinander eventuell ein klein wenig unterscheidet. Außerdem möchte ich meinen, dass als dritter Unterschied zwischen diesen beiden Hunden charakterlich der Unterschied besteht, dass der Riesenschnauzer zumeist, und auch hier jetzt aufgepasst, wie soll ich das am besten sagen, ohne dass mich die Pazifisten gleich würgen wollen, dass der Riesenschnauzer vielleicht etwas schneller und etwas überzeugter beim Thema Hau drauf unterwegs ist, als der Deutschstrater, der das auch häufig ist. Ja, aber der Riesenschnauzer vielleicht einen kleinen Ticken mehr. Also er ist allgemein gesehen vielleicht der etwas kantigere Hund, fürhärter und vielleicht schneller bereit drauf zu hauen. Sie verstehen, was ich meine. Individuelle Geschichte, das kann ich nicht oft genug wiederholen, aber wir sprechen hier vom typischen Rassevertreter. Doch, diese beiden Hunde haben sehr viel miteinander gemein. Beide sind ausgestattet mit allerhöchsten Will to Please, sind höchst lernfähige, intelligente Hunde, bewegungsfreudige Hunde, sehr leistungsfähige Hunde, wetterharte Hunde. Das sind Hunde. Nun, mit beiden Hunden sind sie gut bedient beim Hundesport, beim klassischen Gebrauchshundesport. Mit beiden Hunden. Das ist nicht nur eine Sache, wo sich in diesem Vergleich der Riesenschnauzer zu Hause fühlt. Ja, wir können sie auch mit Händchen, mit einem Deutschstrater glänzen, das garantiere ich Ihnen. Ich kenne jemanden, der mit seinem Deutschstrater beim klassischen Gebrauchshundesport toll unterwegs ist. Fährtenarbeit, Unterordnung, Schutzarbeit. Wobei jetzt die Schutzarbeit bei uns offiziell verboten ist. Ja. Umgekehrt können Sie mit dem Riesenschnauzer höchstwahrscheinlich bei jagdlichen Tätigkeiten nicht so glänzen wie mit dem Deutschstrater. Ich bin mir sicher, wir würden im Riesenschnauzer bei einer Apokalypse einen tollen Jagdhund vorfinden. Ja, aber das ist wieder eine andere Geschichte. Ja. Also das ist schon die Welt des Deutschstraters, geführt von einem Jäger, der sein Handwerk versteht, also der würde ich sagen, hätte mit dem Deutschstrater schon das bessere Werkzeug in der Hand als mit dem Schnauzer, ganz klar. Aber allgemein gesehen ist es vielleicht so am besten erklärt, wenn ich sage, dass ich beide Hunde, wäre ich im Besitz eines dieser beiden Hunde, ich würde beide Hunde auf genau dieselbe Art und Weise erziehen, halten und führen. Ich würde hier keinen Unterschied machen. Ich bin mir sicher, mit beiden Hunden in der Basis genau denselben Hundetyp damit zu erzielen. Die sind sich nicht unähnlich. Beide Hunde verfügen im Normalfall über ausgeprägten Wach- und Schutztrieb. Nicht nur der Schnauzer, der dafür berühmt ist, sondern auch der Deutschstrater. Der ist ebenfalls, weil er ein Vorstehhund ist, dafür berühmt. Ähnlich wie sein Vorstehhundekollege
der Weimaraner. Ich finde diese beiden charakterlich nicht so unähnlich. Ja? Also wie gesagt, jetzt, wenn es um Einsatzzwecke geht, die müssen wir hier ausblenden. Ist schon klar, dass der Deutsch Strata mit Sicherheit, nochmal, ich wiederhole mich, das bessere Werkzeug für den Berufsjäger ist, als es der Riesenschnauzer ist. Und höchstwahrscheinlich der typische Riesenschnauzer vielleicht das klein wenig bessere Werkzeug ist für den Polizisten oder den Berufssoldaten als Diensthund, als es der Deutsch Strata ist. Doch wirklich so viel Unterschied charakterlich weisen diese beiden Hunde nicht vor. Ja? Meine Meinung. Ich möchte Ihnen kurz von 2 Hunden beider Rassen erzählen, die ich persönlich gut kannte, kurz einen Einblick zu gewähren. Hauptsächlich ins Thema, welche Power diese Hunde an den Tag legen können. Ich kannte einen Riesenschnauzer ganz besonders gut, den Xanto. Das kurz zu machen, ein Riesenschnauzer, wie er im Buche steht, der war noch kopiert, kopierte Rute, kopierte Ohren, ein stattlicher Bart. Groß, 74 cm Schulterhöhe, 55 Kilo schwer. Sie sehen diesen Hund beim Dog Special Intro als 4. Hund. Der 2-Meter-Mann, der da so lächelnd in meine Richtung marschiert, als mich sein Hund, der Xanto, würgt, das ist Franz, der Besitzer von Xanto. Ja, also Xanto sehen Sie beim Dog Special Intro leider sehr verschwommen als 4. Hund bei mir am Arm. Ich versuche irgendwann mal diese Bilder zu schärfen, vielleicht weiß ich nicht. Ein Riesenschnauzer, wie er im Buche steht. Ich hatte da eines der einschneidendsten Erlebnisse, das ich jemals mit Hunden hatte, mit Xanto. Wir saßen eines Tages übrig geblieben am Platz. Mein Vater, Franz, der Besitzer von Xanto, und ich. Alle anderen waren schon nach Hause gegangen. Entwickelte sich ein interessantes Gespräch. Irgendwann mal fragte Franz meinen Vater: Du Toni, bist du der Meinung, dass Xanto nur schutzarm verrückt ist, oder glaubst du, würde er mich im Ernstfall auch verteidigen? Mein Vater meinte damals: frag ihn Ronny, vielleicht fällt ihm etwas ein. Blöde Idee gewesen, das Ganze. Ja, ich meinte dazu, gib ihm den Aluminiummaulkorb rauf, ich stelle mich hinter die Wand, nur mit dem Stock, ohne Arm, marschiere an mit ihm und ich greife dich an. Schauen wir mal, was er tut. Ja, taten wir auch. Stand hinter der Wand. Der Franz kam mit der Xanto anmarschiert, die Leine nur beim Halsband durch, mit Schlaufe durchgezogen, sodass er sie gleich lösen kann. Ja, ich sprang von der Wand hervor, ging mit lautem Geschrei auf Franz los und Franz ließ Xanto aus. Im selben Moment schoss mir dieser Hund mit dem Aluminium-Maulkorb und mit seiner Pracht an 55 Kilo mit vollem Karacho ins Gesicht und verpasste mir mit dem Alu-Maulkorb einen Punch. Ich sah einen Blitz, mir zog es die Beine weg, ich war etwa 3 Sekunden weg. Als ich wieder zu mir kam, war der Hund auf mir drauf und bearbeitete mein Gesicht mit diesem Aluminium-Maulkorb mit voller Gewalt, mit voller Kraft. Ja. Mein Vater und Franz trennten Xanto natürlich von mir nach einigen Sekunden, die mir wie eine Ewigkeit vorkamen, und ich sah danach aus, als hätte mich ein Auto überrollt gehabt. Mein Auge schwoll an, mein Zahn wackelte, meine Lippe war geplatzt. Ich sage Ihnen was, liebe Zuseher, passen Sie auf. Ja, ich habe das schon öfter gesagt, ich bin leidenschaftlicher Kampfsportler, betreibe seit meinem 8. Lebensjahr Kampfsport, bin heute noch aktiv. Ich liebe das einfach. Und ich sage Ihnen noch was, ich stand beim Training schon unzählige Male im Zweikampf mit anderen Kampfsportlern. Ich hatte Gegner im Ring, die waren 30, 35 Kilo schwerer als ich, und ich gebe auch zu, dass ich außerhalb des Dojos mehr Zweikämpfe hatte, als mir lieb waren. Also ich weiß, wie der Hase läuft, glauben Sie mir. Ja. Auch wenn es andersrum besser gewesen wäre. Sie können die Attacke eines Menschen mit der Attacke eines überzeugten, kräftigen Hundes nicht vergleichen. Das geht nicht. Es ist etwas völlig anderes. Schauen Sie, der Mensch, wenn Sie die attackiert, auch wenn er Sie noch so ungestüm attackiert, der wartet, der sucht Lücken.
der schaut auf Distanzen, der rechnet damit, dass er innen in einen Konter reinläuft. Was auch immer. Ein Hund tut das nicht. Für den gibt es nur die Situation, Attacke jetzt, explodiert ihnen von jetzt auf jetzt im Gesicht und das mit vollster Kraft. Das überrumpelt sie als Mensch. Zumeist sind sie dann chancenlos, wenn sie sich in diesem Fall einem Hund gegenüber sehen, der dementsprechende Substanz vorweist. Ich sage Ihnen was, hätte an diesem Tag Xanto keinen Maulkorb getragen, der hätte mich zerpflückt, der hätte mich zerlegt, der hätte mich geschreddert, ich wäre chancenlos gewesen. Na, ich weiß schon, es gibt Fälle, und ich sah das auch schon auf Video, wo ein attackierender Hund von einem Menschen gejoggt wird, fixiert wird, ja, bis der Besitzer dieses Hundes kommt, ein großer Hund, und den Hund sichert. Und liebe Zuseher, das gelingt Ihnen in einem von 1000 Fällen. In einem von 1000 Fällen. In den anderen 999 Fällen triumphiert hier der Hund, da haben Sie keine Chance. Wenn es ein dementsprechender Hund ist. Ich spreche nicht von Chihuahua und Co. Ja. Also, irre, wenn Sie einen Hund ernsthaft attackieren. Ich hatte in meinem Leben auch einen zweiten ernsthaften Kampf, ebenfalls mit einem mit Maulkorb bekleideten Hund. Das war diese Geschichte mit dem kaukasischen Ovtjaker, die habe ich schon öfter erzählt. Ebenfalls eine ähnliche Geschichte. Auch da habe ich gesagt, hätte der Hund keinen Maulkorb getragen, wäre es das gewesen mit mir. Also, da steckt schon Dampf dahinter, also Schnauzer. Diese Geschichte soll stellvertretend für alle substanzvollen Hunde sein, aber speziell diese Geschichte mit Xanto, das werde ich nie vergessen. Lebetag! Hätte ich mir diesen Hund nicht als Gegner ohne Maulkorb gewünscht, ich unbewaffnet. Aber fürchterliche Geschichte, hätte ich fürchterlich ausgesehen. Ja. Xanto war ein Riesenschnauzer, wie im Buche steht, dominant, herrisches, selbstbewusstes, von sich völlig überzeugtes Auftreten. Ein Hund mit extrem hohem Will to please, herrlich zu arbeiten am Platz, ein kantiges Wesen. Seinem Herrn Franzi treu ergeben, aber sehr fürhart. Ein Hund, der viel wegsteckte. Verstehen Sie, was ich meine? Dominant habe ich schon gesagt, Rüden gegenüber mit Vorsicht zu genießen, der war ein von sich selbst überzeugter Chef im Ring. Ja. Wenn der andere Rüde nicht sagte, okay, du bist der Boss, ja, dann scheppert er es hier. So, mit solchen Charaktereigenschaften müssen Sie bei einem erwachsenen Schnauzer rechnen. Ist nicht in Stein gemeißelt, aber diese Hunde neigen zu diesen Charaktereigenschaften, wie sie Xanto hatte. Zu diesen Eigenschaften, wie ich sie Ihnen eben soeben erzählt habe. Das waren diese Eigenschaften, die dieser Hund an den Tag legte. Und das sind für mich typische Eigenschaften für einen guten Schnauzer. Der Hund war ja nicht bösartig, gar nichts. Er hatte nur Pfeffer, er hatte Ecken und Kanten. Schnauzer. Deutsch-Strata. So viel Unterschied ist da nicht. Gehen wir ganz kurz mal zum Deutsch-Strata, zu den Rüden, den ich am besten kannte. Ich kannte mehrere Deutsch-Strata. Einen recht zarten Rüden haben wir hier auch mit, aber extrem starken Bart. Diesen Bart hätte ich Ingo gewünscht, dem Deutsch-Strata, von dem ich Ihnen jetzt gleich erzählen werde. Im Besitz eines leider schon verstorbenen Jägers, den Hirs, ein Herr, den ich sehr gut leiden konnte. Ein sehr zuvorkommender, freundlicher Herr, ein eingeschworener Jäger, ist vor 2 Jahren im Alter von 83 Jahren an Nierenversagen gestorben, tut mir unendlich leid. Ich mochte ihn sehr gern, ein eingeschworener Jäger. Immer in Grün unterwegs, egal ob er auf die Jagd fuhr oder nicht. Gepflegter Schnauzbart, ja, was soll ich Ihnen sagen. Der hatte viele Hunde. Sein letzter war Ingo, ein mächtiger Deutsch-Strata, über 70 cm Schulterhöhe. Garantiert 45 Kilo schwer. Glauben Sie mir, so wahr ich hier stehe, ein Brocken eines Deutsch-Stratas. Ich lernte Ingo kennen etwa 2 Jahre bevor ich Vito erwarb. Freundete mich mit ihm an, allerdings war der Hund mir gegenüber immer recht reserviert. Er war nicht unfreundlich, überhaupt nicht aggressiv, aber weit von diesem typischen Bull-Terrier-Freundschaftsschließen entfernt. Sie verstehen sicher, was ich meine. Ich konnte ihn streicheln, aber er war nie die Art Hund, die mir zu verstehen gab, komm, bist mein Kumpel, spielen wir miteinander. Ja, freundlich, aber reserviert. Fremden gegenüber misstrauisch, wenn er sie noch nie gesehen hat. Ein Top-Wächter, der ihnen das auch sagte, wenn sie ihm nicht zum Gesicht standen, wenn sie beim Balkon vorbeigingen und der mit seiner mächtigen Stimme runterpöbelte. Ja, das konnte schon beeindruckend sein. Mächtiger Kerl. Wunderschön.
Braunschimmel, schöne Farbe. Hatte allerdings nicht diesen wuchtigen Bart, diesen stattlichen Bart, wie ihn zum Beispiel dieser etwas zartere Rüde hat, den ich auch kenne hier. Eher nur Ansätze. Also, gibt es einige Deutsch-Strata, die da schon stark ins Lager der Deutsch-Kurzer mit der Fellbeschaffenheit reinschlagen. Ingo war so einer. Ich möchte Ihnen ganz kurz eine Geschichte von diesem Hund erzählen. Eines Tages saß ich beim Fenster und bei mir beim Fenster blicke ich auf eine riesige Wiese hinunter. Ich sah da runter und sah Ingo auf und ablaufen, irgendetwas im Maul tragen. Ich denk, was macht er da? Wo ist Hirs? Was hat er im Maul? Ich sah mir das genauer an. Hatte der einen Fuchs im Maul? Ingo ist Hirs davongelaufen am Feld, ging wildern, holte sich einen Fuchs, packte den, tötete den, schleppte den bis zur Wiese runter, auf die ich beim Fenster runtersehen kann, und präsentierte die unserer Ortschaft in vollem Stolz: Seht her, was ich habe, ha, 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 ha. Auf und ablaufend. Der Spini, bin runtergegangen, rief ihn, aber er kam nicht zu mir. Den hinter der Fuchs aus dem Maul raus wie ein Fetzen. Bin rauf, wo Hirs wohnt, und sah ihn von der anderen, von der gegengesetzten Richtung daherkommen, seinen Hund suchen. Da sagt der Hirs, der Hund der Ingo läuft unten auf der Wiesen herum mit einem Fuchs im Maul. Meint er, ja, Post, ist der deppert, ist der narrisch? Er ging dann runter und holte ihn. Das war ein knallharter Jäger. Ein Wächter, ein Beschützer. Ein knallharter Jäger. Und Hirs arbeitete mit ihm. Er war ein Jäger, beschäftigte ihn jagdlich, war aber genauso am Hundeabrichteplatz und trainierte am klassischen Gebrauchshundesport mit Ingo. Das war ein toller Schutzhund. Ein Hund, der charakterlich nicht viel anders funktionierte als ein Riesenschnauzer und auch körperlich einem Riesenschnauzer sehr ähnlich war, auch wenn er nicht derartig starken stattlichen Bart vorwies. Doch wäre dieser Hund schwarz gewesen oder wäre der Salz und Pfeffer gewesen? Also, sag Ihnen was. Viele Leute hätten nicht daran gezweifelt, wenn sie gesagt hätten, das ist ein Riesenschnauzer. So hat dieser Hund funktioniert. Ja? Also meiner Meinung nach unterscheiden sich diese beiden Hunde nicht so viel voneinander, wie man im ersten Moment vielleicht annehmen möchte. Ja? Ich bin ein Fan des Schnauzers. Vielleicht bin ich genau deswegen auch Fan des Deutsch-Strathas. Oder vielleicht ist es umgekehrt der Fall. Vielleicht bin ich Fan des Schnauzers, weil mir auch immer schon der Deutsch-Strata gefallen hat. Also für mich sind diese Hunde sehr wohl miteinander zu vergleichen. Wenn Sie mich fragen würden, für welchen der beiden ich mich entscheiden würde, ich sage Ihnen was. Ohne die Schnauzerfans da draußen vergrämen zu wollen. Sie müssen sich nicht vergrämt fühlen, Sie müssen nicht enttäuscht von mir sein, denn der Schnauzer zählt für mich mit Sicherheit zu den 20 tollsten Hunden der Welt. Aber hätte ich zwei Welpen beider Hunderassen vor mir stehen und Sie könnten mir garantieren, dass der Deutsch-Strata körperlich ein kapitaler Hund wird. Ich würde mich für den Deutsch-Strata entscheiden. Wissen Sie wieso? Weil mir die Farben besser gefallen. Das ist der einzige Grund. Wäre es aber so, dass es ein zierlicher Deutsch-Strata werden würde und ich das vorher wissen würde, so zierlich wie der andere Deutsch-Strata, den ich kenne, würde ich mich für den Schnauzer entscheiden. Der Grund ist, weil mir etwas kompakterer Körper, etwas kräftiger Körperbau bei diesem Typ Hund, also diesem bärtigen Typ Hund, besser gefällt. Die Hornisse ist schon wieder da, besucht sie schon wieder, ja, als die schlankere Version. Das ist der einzige Grund. Ja. Also wie gesagt, für mich ist da nicht so viel Unterschied. Ich bin ein wahnsinnig großer Schnauzer-Fan, doch mir gefällt der Deutsch-Strata genauso gut. Charaktertechnisch ist zu wenig Unterschied bei beiden Hunden, dass ich sage, ja, ich würde mir aus Charaktergründen den oder den nehmen. Optisch spielt hier die Farbe eine große Rolle. Mir gefällt die Farbe des Deutsch-Strata einfach besser. Und hier gefällt mir am besten dieses Braunschimmel. Ist so, ja, das ist ja diese Camouflage, Tarnuniform-Farbe. Ich weiß nicht, wieso das so auf mich wirkt, aber es wirkt so auf mich. Mir gefällt das halt einfach gut. Ja, also, manchmal kann es schon etwas verwirrend sein oder fragwürdig sein,
wenn man sieht, welche Hunde ich hier miteinander vergleiche, aber ich denke mir immer was dabei. Und natürlich ist das alles aus meiner Sicht erzählt. Muss ja nicht für jeden gelten. Ne? Aber ich sage nochmal, wenn Sie mal einen Schnauzer hatten und in Zukunft vorhaben, sich wieder einen Hund zu nehmen, ist es nicht so verkehrt, sich mit dem Gedanken zu spielen, sich auch einen Deutschstrater anzusehen. Umgekehrt, wenn Sie schon Deutschstrater besessen haben, jetzt kein Jäger mehr sind und sich wieder mal einen Hund nehmen wollen, warum sollten Sie dann nicht mal ein Auge auf den Riesenschnauzer werfen? So unähnlich sind sich diese Hunde nicht. Für mich zumindest. Ja, liebe Zuseher, so viel zu Riesenschnauzer und Deutschstrater, zwei herrliche Hunde, gefallen mir beide sehr gut. Hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen, und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Das war's schon wieder.